Dani. Ah, so geil. Das ist gut. Der ist super gewesen. Gut. Was du ja? Ja. Du hast noch nicht antwortet. Mann! Ich hab jetzt gerade etwas gewusst. Du, Dani. Ja? Wo steht das Zelt am 21. was? Jänner. Januar. Das ist der erste Monat im Jahr. Also, bist du parat? Ja. Aber ja. Nein, ist gut. Also, bist du parat? Ja. Spielen wir das Zelt überhaupt? Ja. Ist das Zelt Zug? Gut, komm, die Ja, Antwort. gut, parat. 21. was? Ist echt Sterenmark-Areal? Wahrscheinlich schon. Wahrscheinlich schon. Du, Dani. Ja, Wo Benni. steht am 21. Jänner das Zelt? Also ich meinte, es sollte jetzt Zug sein, weil wir sind nämlich dort und Wir haben einen sind- Auftritt. Genau. Und da freue ich mich drauf, weil Zug, wunderschönes Ländchen, Kirschtorte, ah, das Heimweh dazu. Heimweh. Das kommt gut. Sind dabei am 21. Jänner im Das Zelt in Zug.